Musik Oh, fuck! Musik Fuck it! Fuck it! Fuck it! Wir sind jedes Jahr dabei. Weil wir uns hier ein Haus gekauft haben. Da haben wir das aber noch nicht gewusst. Was hier so los ist. Das haben wir dann erst kennengelernt. Jetzt sind wir auch immer dabei. Ja, das ist ja ganz egal wo man hinkommt. Und wenn die fragen, wo wir wohnen, sagen wir, ach Facken, ja, sind alle recht erstaunt, Facken kennt man. Wenn sie alle freig sind, so nach dem Wochenende, dann kommen wir uns immer vor, oh, jetzt sind wir wieder ganz allein. Das ist schade, das Gefühl hat man dann auch.